Das Herbstfest. An einem kühlen Tag im September war der Alfons draussen in seinem Garten. Oh, Blätter werden alle schon langsam rot und gelb. Da ist Frau Strauss mit einem Korb voll Tomaten vorbeigekommen. Die sind für dich. Habe ich selber gezüchtet. Oh, danke, Frau Strauss. Tomaten hat der Alfons wahnsinnig gern gehabt. Alfons! Da ist die Postmaus mit einem Glas Kürbissuppe gekommen. Oh. Das ist für dich, Alfons. Habe ich selber gemacht. Ich habe Kürbis im Garten. Oh, danke, Postmaus. Der Alfons hat sich gefragt, wie echt eine Tomate schmeckt, die man in Kürbissuppe dunkt. Hey, kleiner blauer Freund, ich habe dir einen feinen Äpfelkuchen mitgebracht. Jetzt ist nämlich gerade Äpfelzeit. Jetzt ist der Alfons schon fast verglustet. Er hat unbedingt eine Tomate in die Kürbissuppe dünkeln und sie zusammen mit Äpfelkuchen probieren. Da ist der Biber aufgekreuzt. Ja. Ja, Äpfelkuchen, Kürbissuppe, Tomaten. Das sieht aus wie ein Herbstfest. Ja. Was ist ein Herbstfest? Ja. Bauern arbeiten den ganzen Sommer durch auf den Feldern und züchten Kürbis und Äpfel und Tomaten und so weiter. Und wenn dann alles reif ist, machen sie dann ein grosses Fest. Ja, da gibt's dann einen Vogelscheuche-Wettbewerb, Strohballfahren und ein schnappten Äpfelspiel. Dann mache ich auch so ein Herbstfest. Da draussen. Der Alfons ist aufs Land und ist mit ein paar Strauballen, Maiskolben und Sonnenblumen zurückgekommen. Mit all dem hat er dann seinen Garten geschmückt. Oh, hoppa. Ups. So, jetzt sieht man sofort, dass der Sommer vorbei ist. Der Herbst darf kommen. Und dann, wo alles so schön geschmückt war, hat er seine Freunde eingeladen. Ja, Lina. Willkommen zu unserem Herbstfest. Zuerst spielen wir Strohballenfahren. Ganz gut. Oh, ich fange an. Der Alfons ist noch nie Strauballen gefahren. Los. Und er war sehr aufgeregt gewesen. Los. Aber irgendwie ist der Strauballen gar nicht gefahren. Mann, komm, ich probier glaub mal. Also gut. Okay. Los, Das Krokodil hat es probiert, wie mit seinem Rollbrett. fahr los. Aber auch dann ist der Ballen nicht davon gefahren. Das, Ja, Lina. So, haha. Los geht's, Miss Stroh. Na, na. Fahr. Du nicht so störrisch, Miss Stroh. Fahr. Was ist denn noch? Das ist so. Da ist der Biber wieder vorbeigekommen. Ja. Ja, ich glaube, ihr habt da etwas verwechselt. Strohballen fahren ist, wenn man so Strohballen auf einen grossen Wagen biegt und dort hockt man dann drauf und dann wird alles von einem Ross gezogen. Das haben die Freunde halt nicht gewusst. Da gibt's noch ein Problem, Biber. Wir haben doch keinen Wagen und auch kein Ross. Aber sie hatten einen Drachen gehabt. Und der hatte ein Wägeli gehabt. Und endlich hat die Strauballenfahrt eben gleich noch stattgefunden. Ja, so ist es los. Ich habe zwar nicht gewusst, was Strohballenfahren ist, aber was ein Vogelscheuche ist, weiß ich ganz genau. So, und jetzt tut jeder von euch eine Vogelscheuche basteln. So schön. Ich habe da schon mal eine vorbastelt. Ja, aber du hast da etwas falsch verstanden. Ein Vogelscheuche soll Vögel verscheuchen. Und mit einem Vogel lockt man doch Vögel an. So sieht der richtige Vogelscheuche aus. Es wäre sicher lustig, Vogelscheuchen zu basteln. Aber
Aber ich finde, Vögel verscheuchen, das ist doch gar nicht lustig, oder? Ja, Ja. dann passt du doch viel lieber Lock. Aua! Und dann hat es eben einen Lockvogelwettbewerb gegeben. Schön. Wo alle fertig waren und ihre Preise bekommen haben, war es Zeit für das nächste Spiel. Die Äpfel, die sind alle schon im Äpfelkuchen gewesen. Darum haben sie Schnapp der Äpfel mit einem Kürbis spielen. Schnapp der Äpfel kann man aber nicht mit einem Kürbis spielen. Nein. Zuerst hat die Postmaus probiert, dann die Frau Strauß und dann noch das Krokodil. Aber der Kürbis war viel zu groß. Darum haben sie gefunden, sie wollen ein Kürbis-Wettrolle machen. Und dann hat es ein grosses Essen gegeben, mit allem, was der Herbst zu bieten hatte. Es hat Maiskölben gegeben, Kartoffeln, Tomaten und noch ganz viele andere herrliche Sachen. Und alle haben sich gewünscht, dass das Herbstfest nie wird aufhören. Excuse. Kein Problem. Und? Was wollen wir jetzt als nächstes machen? Ja, also etwas gibt's jetzt noch. An einem Herbstfest wird nach dem Essen also immer noch schön gemütlich getanzt. Ja. Was für ein Tanz denn? Ganz einfach. Klatschen die Hände und riemen dabei. Ungefähr so. Ein Schritt nach rechts und dreht sich im Kreis, bildet das Huhn und bicket Mais. Zeigt nach rechts und dann nach links, der Schwanz in die Luft, genau das bringt's. Verstanden? Hüpft so hoch wie es geht. Ja, dafür ist gar nicht wahr. Hängt die beim Nebenmann, brüllt euch, bis er nicht mehr Der kann. Biber hat gefunden, dass im Alfons sein Herbstfest ganz anders war als jedes andere Herbstfest. Es war viel schöner. Das ist so schön an unserem Fest. Ganze Quatschen, macht alle mit. Das macht Spaß mit jedem. Es war wirklich ein sehr schönes Herbstfest. Und so hat es allen Freude gemacht, im Sommer auf Wiedersehen zu sagen und den Herbst willkommen zu heißen.